Königslied Von Rainer Maria Rilke Gelesen für LibriVox.org Von Birgit Königslied Darfst das Leben mit Würde ertragen, Nur die Kleinlichen machen es klein, Bettler können dir Bruder sagen, Und du kannst doch ein König sein. Ob dir der Stirne göttliches Schweigen Auch kein rotgoldener Reif unterbrach, Kinder werden sich vor dir neigen, Selige Schwärmer staunen dir nach. Tage weben aus Leuchten der Sonne Dir deinen Purpur und Hermelin, Und in den Händen Wehmut und Wonne Liegen die Nächte vor dir auf den Knien. Ende von Königslied Diese Aufnahme ist in der Public Domain.